Ja, dieses Lied Melancholie, das schrieb ich damals für, man könnte auch sagen, gegen Émile Cioran, den Philosophen in Paris. Ich war auch mit Jürgen in Paris und wir haben uns gut verstanden in der Einschätzung von diesem Cioran, mit dem ich mich rumgestritten habe. Wenn der das Wort Hoffnung hörte, kriegte er das Kotzen. Weil er der Meinung war, Hoffnung ist ein Tranquilizer, ist eine Beruhigungstablette für die Idioten. Ihr müsst hoffen. Und ich habe natürlich tapfer das Prinzip Hoffnung gegen ihn verteidigt. Aber ich kam nicht gegen ihn an. Er war mir überlegen. Ich habe mich geärgert. Und schrieb dann dieses Lied Melancholie und sang es ihm dann in Paris vor. Und weil ich ihn kränken wollte, widmete ich ihm das Lied. Weil da drin steht in der dritten Strophe, ihr habt es ja auf dem Zettel, wer Hoffnung predigt, ja, der lügt, doch wer die Hoffnung tötet, ist ein Schweinehund. Und als ich es ihm vorsang, habe ich nach der ersten Zeile in dieser dritten Strophe lange Gitarre gespielt und hat mir sein Gesicht angeguckt. Und als ich gesungen hatte, wer Hoffnung predigt, der lügt, da freute er sich und lächelte gnädig von oben herab auf mich. Und das hieß auf Deutsch übersetzt, endlich hat dieser kleine Dummkopf aus Deutschland es kapiert. Hat sich doch gelohnt, ihm das zu erklären. Und dann kommt die nächste Zeile, doch wer die Hoffnung tötet, ist ein Schweinehund. Boah. Und dann spielte ich immer noch Gitarre und dann merkte ich, wie er grübelte. Und dann lachte er plötzlich, lächelte, muss ich sagen. Er lächelte und sagte, c'est vrai, salaud. Das stimmt, du Schweinehund. Und das kannst du sehen, so kann man auch mit Leuten Streitigkeiten gut austragen. Wuchern wie ein Krebsgeschwür, bin ich ein nimmer froh und nimmer satt, weil Todesangst sich schmeißt als Lebensgier, weil grenzenlose Freiheit Grenzen hat und weil ich meinen Feinden nie nichts verzieh und weil ich selber sehe und auch nicht schnalle. Melancholie. Weil Feigheit vor dem wahren Freund mich lähmt. Die Feigheit. Geht das Mikrofon überhaupt? Oder bin ich? Die Feigheit vor dem Freund.
Einheit vor dem falschen Feind mich fort. Weil man mit Tränen kein Tyrannen zähmt und weil kein Lied die Amokläufer stoppt. Weil ich am Ruhm vorn an der Rampe roch und leckte mich so durstig an dem Salz, weil Zweifel mir in die Gewissheit kroch und habe Schulden schuldlos auf dem Hals, weil ich widerstand und ging doch in die Knie und krieg kein Seelengeld mehr auf die Kralle. Melancholie. Galle. Wer Hoffnung predigt, ja, der lügt. Doch wer die Hoffnung tötet, ist ein Schweinhund. Ich mach beides und schreib bitte sehr, nehmt was ihr braucht, zu viel ist ungesund. Weil grundlos alles offen ist, genau, wie auch die Liebe keine Gründe braucht. Und weil ich Träume in die Pfanne hau, weil nur von Ketzerei der Schornstein raucht. Und weil ein Ketzer brennt und leuchtet, hell wie nie und herrlich aufersteht. In jedem Falle Melancholie. Melancholie im Herzen die schwarze Galle. Weil ich nach meinem Ebenbild mein Kind nur formen kann, wie Gott, zu dumm, zu schwach. Und weil's doch eigene Wege findet, blind, läuft es der Herde ins Verderben nach. Gefechtnis besser aus, wer's glaubt, an seinen Seelen Frieden und einen Knall, weil friedlos Ruhe mir alle Ruhe raubt, weil ich so hundemüde bin von all dieser Menschheitsretterei und schlaf doch nie, weil ich ne Dürre hab und wollt ne Tralle. Melancholie. Galle. Mein Lieb, wenn ich mit dir bin, und es trifft sich gut, weil wir einander meinen, wenn ich dich in die Himmel zottel, wenn das Gift wegschwemmt im Fluss der Seligkeit, wenn sich in Milch und Honig wandeln Blut und Hass, wenn uns ein Freund braucht und wir können dem ein Bett beziehen und trinken auch ein Glas und macht ein Friede uns den Krieg bequem, dann passiert es, dass wir hier für kurz entfliehen, weil ich immer wieder stehe. Falle. Melancholie. Melancholie im Herzen.